Das müssen wir mal ganz schnell ändern. Ja, diese scheiß Musik hier ist nicht erlaubt. Machst du aus, die Scheiße. Ausschalten, ja. So. Sonst wegen Copyright und so. Damn. Ja, seh, damit herzlich willkommen. Blue sagt das richtig. Haben wir schon mal einen Zuschauer, hat nicht einmal das Intro gemacht, dann mache ich es grad perfekt. Herzlich willkommen zu GTA 5. Ihr seht da, wie traurig unser lieber Burger ist. Habe schon mal Kommentar. Swags, hey, Swags, was geht? Ja, siehst du, dieser Burger sieht traurig aus, ist so alleine, keine Taco da, keine Gasmasken, Staubsauger da, niemand da, nur Burger da. Burger für immer alleine. Nehme diese, nehme diese. Ja, heute wird wahrscheinlich nicht so ein langes Stream werden. Ich glaube weniger, ja, ich muss dann auch dementsprechend früh pennen gehen, et cetera, et cetera, et cetera. Bullshit, Bullshit, Bullshit. Nur 2 Minuten, dann kann ich all die Garagen verfügen. Ich weiß. Wer ist parat zum Helfen? Ja, ein Moment, ich komme gleich, GTA-Zuschauer und so. Einen Moment. Ja, seh, bin ich online GTA, kommst du? Nennt er mich einfach Asylant, du Wichser. Gebe dir Asylant. Kommt er, kommt er. Komm. Kommt er. Kommento. Ja, dann warten wir mal auf die gewisse Person. Jalla. Jui. Burger Vollgas. Wow, das war knapp. Nee, nee. Oh, oh shit. What? Shit. Burger Luck. Classic. What the fuck? Was schickt er mir? RPTC, what the fuck? Warum heißt denn so? Sorry, Zuschauer, muss ich schnell eine Freundschaftsanfrage senden. Bild kommen gleich wieder. Diese Hurensohn natürlich wieder so Scheiße machen da. Freundschaftsanfrage machen. Suchen, suchen. RPTC. Und dann weiterhin sage ich nicht, vielleicht er will nicht, dass man weiß, wer er ist und so. Was machst du heute? Ja, weiß ich noch nicht, vielleicht ein paar Maps und so. Ja, mal schauen. Da ist dieser Hure. Da ist. Zum senden. Tun wir senden. So, jetzt gehen wir grad wieder da. Sorry, sorry für die Zuschauer, tut mir leid. Mir sorry. Okay, also. Fuck. Wo ist mein Motorrad? Ich habe 3 Kommentare. Geld machen, ja, alleine ist schwer. Ich habe zwar so Kokainlabor und so, aber habe nichts mehr drin, wurde alles geklaut. Ist alles Stillstand leer. Das ist scheiße. Deswegen ich nicht so Geld verdienen. Deswegen ich ganz alleine und so. Eben. Ja, du hast keine PS Plus. Ich hänge fest. Ah, Motorrad nicht gehen weg von mir! Ja, Missionen ist immer so eine Sache. Das Problem ist, sobald einer quittet, dann ist die ganze Mission für den Arsch. Dann kriege ich kein Geld. Das ist das Problem. Sonst ich würde immer Missionen machen. Aber ja, eben. Aber da kommt diese andere Hurensohn noch schnell. Der ladet mir wahrscheinlich noch in eine Lobby ein oder so. Muss ihm schnell bei irgendetwas helfen, hat er gesagt. Warum auch immer ich muss helfen. Ich nicht verstehe, warum ich immer helfen muss. Immer muss Burger helfen. Oh, Party-Einladung. Ein Moment, Party. Es wird nur Mikrofon-Audio übertragen. Okay. So ein Scheiß. Ich meinte die Kleinen. Hallo, Saldi. Der andere will, dass ich Missionen mache. Aber warum Missionen machen? Warum nicht einfach Maps fahren und so und aufregen und Rage quitten? Ich gebe dir Glitch abfahren. Halt Fresse, Mann, Alter. Amanak. Amanak, ich gebe dir. Ich komme und gib dir Backpfeife, Alter. Ja, kommst du, kommst du. Gebe dir meine Adresse. Ja. Ich habe kein Auto, Alter. Aber Problem ist, war ich heute Fitness und so, dann Arme schwach und so, you know. Immer schwach. Ja, Arme schwach nach Fitness, immer fühlen sich an wie Gummibärchen. Wallah, du Hulk. Hulk. Ja, dann wo muss ich dir helfen? Wo muss ich Bei helfen? Glitch. Ja, wo bei Glitch? Was ist Glitch? Warte, ich muss Video angucken, okay? Wir machen Ich kann Glitch, nichts mehr. ich nicht kenne Glitch. Was? Nein. Motorrad nicht, gehen weg! Bleibe Ja, hier! jetzt kann. Ja, warte, ich beitreten. Dann ich sagen dir, Ja, was du du, machst. dann du treten bei. Ich trete Alter, dir. wie viel bist du behindert, wenn ich so rede? Ich kann nicht mehr auf mein Motorrad steigen! Oh, sag Wallah. Wallah, Alter! Will ich Tschüss, aufsteigen? Oh, endlich eine Ferien, Mann, Alter. Hm? Wo ist der Kleine? Mach fertig. Ja, warte auf den Kleinen. Du hast einen Kleinen, Bruder. Ich gebe dir Kleinen. Bruder, meine Katze hat einen Kleinen. Oh shit, oh shit, oh shit, wow! Fliegen! Au! Tot! Ups. Ich habe gerülpst. Oh, rülpst er einfach. Du rülpst, Oh. Bub. Du. Oh, sorry, Bruder. Ich weiß noch, wie alt ich bin. Ja, 14 Jahre alt. Ja. 7. Dieser Hurensohn wie 18 Jahre alt, aber ist 14. Danke, dass Was? ich Hurensohn bin. Oh, es gibt neue Glitch. 200.000 alle 3 Minuten. Ich gebe dir du mit deiner Glitch. Ich habe nicht einmal einen Glitch gemacht. Ich habe immer noch so viel Geld, wie ich am Anfang hatte. Weil auf diesem Account habe ich noch nie Glitch gemacht. Ich bin hier Level 183 oder so. Wallah, du, oh, ich dachte, du bist 75. Bruder, das war's. Ich bin tief. Du bist 69. Ja, Ich was bin, denken diese? Diese denken nicht. Er kann nicht denken. Wo du? Was ich? Wo du? Ich bei meiner Basis. Wo ich? Bei der teuersten Basis da, bei großer See. Hier oben? Diese teuerste. Wo ist teuerste? Natürlich, ich habe nur teuerste. Du bist behindert. Was ist rechts? Ich kenne rechts Rechts. nicht, ich kenne nur andere links. Oh, du bist dabei. Oh, ich bin rechts von dir. Ja, Nur andere da. links. Was links? Bist du behindert? Rechts bei See. Wo? Wo, was ist rechts? Andere Links links. bei See. Jetzt bin ich raus. Warum bist du raus? Ah, dort ist er. Ich bin Dort ist der Mongo. Avenger. Was tut der Mongo dort? Warum? Rummongo. Ah, what the fuck? Von was? Einfach so gestorben. Was ist passiert? Nicht. Ah, nur. Alles okay. Allah. Ist dein Basis. No, ist nicht mein Basis. Mein Basis ist weiter weg. Hui. Halt, hallo. Hallo. Ja, ma. Ist er auch tot? Ich ausgerutscht, Wallah. Voila gerutscht. Sagt ihm, oh, ich kann mit Zaubertricks sehen, wie viel Überfahren. Geld ich habe. Ah! Aua! Ah, Willst ich gucke an diese Lackierung von dieser Waffe, guck mal. Du? Warte. Oder diese. Gehe First Oder Person, diese. einen Moment. Ich schaue, ich schaue. Ja. Oh, Warte, rot. hier soll ich. Oh, Oh, guck rot. diese. Oh, rot. Diese. Oh. Ah, du Hurensohn! Oh, das hat weh gemacht, Alter. Aua. Was machen Affen da? Ja, weiß ich nicht, was Affen machen. Da habe ich geschlagen, ist gestorben. Humba, Humba. Wallah. Ich komme jetzt mit Messer. Kommt er mit Messer? Oh. Oh. Drei Zuschauer, herzlich willkommen. Assalamu alaikum. Warte hier, kannst du mal fahren? Uff. Fahrst du. Guck, ich gebe dir Bombe. Viel Spaß. Nein, Gebe dir Alter, Bombe, Alter! Ich hab diese Waffe nicht, Alter. Was Scheiße. Sage mir nicht, du gebe. What the fuck? Ich habe Ich gebe dir Haftbombe. habe gedruckt Kreis und dann hat geschossen. Warum schießt, wenn ich drücke Kreis? Junge, keine Ahnung. Bruder. Bruder muss los. Ich muss hier meine LKW holen und dann muss ich dir Zaubertrick zeigen. Zeigt der Zaubertrick. Ich kann gucken, oh du Hu, oh, du. Ich zeige dir jetzt auch eine. Nichts Boom. passiert. Boom und dein Auto weg. Hast du gesehen? Ist kein Auto, ist Motolov. Ja, aber gleich. Burger sehen besser. Mit Alien Dildo. Cheeseburger. Sehr Cheeseburger beste. Willkommen bei McDonald's. Warte, ich kann sehen, wie viel Geld du haben. Ich 1 Million. Warten, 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 warten. Du hast 1.092.435. Aha. Was? 1 Private Million? Dances. Private Dances 2. Gekaufte sexuelle Handlungen. 3. Willst du Polizei? Hier hast du Polizei. Guck mal meine Räder. Wo Räder hinten drauf? What the fuck? Willst du fahren? Ich will etwas anderes machen. Warte. Weißt du, ich muss hier auf Bau stehen. Da kannst du fahren. Ich mache hier ganz sauber Tick. Ich kann nicht Gas geben. Wieso? Weiß ich nicht. Zucker, ja. Warum kann ich nicht Gas geben? Ich kann nicht Keine Ahnung. lenken, ich kann gar nichts. Bist du behindert? Warte, ich steige schnell aus, steige nochmal ein. What the fuck? Ah, jetzt ich fahre. Jetzt Ah, ist gut. Gucken. What the fuck? Yay. Ja. Ich glaube, jetzt kannst du nichts mehr fahren. Ich Oder? kann immer noch fahren. Ah, scheiße. Und jetzt? Immer noch. Oh, scheiße. Warte. Bleib mal stehen. Oh, Bruder, bleib stehen. Ich muss dir etwas zeigen. Steig mal raus. Ja, aber Polizei und so. Steig aus, glaub mir. Okay, bin ich ausgestiegen, steige wieder rein. Bruder, Oh, du Wichser. Was hast du gemacht, Bruder? Ich sterbe! Fuck! Nein! Seine Hurensohn hat mich überfahren. Noch. Immer diese Huren. Ich muss dir noch etwas zeigen. Zeige mir. Zeig dem Bürger! Du musst aber stehen bleiben. Aber Kommentar. Schau, zeig im Stream. Oh, damn. Den Ernst! Hä? Keine Ahnung, wie das geht. Ich schieße nicht. Hallo! Ich habe dir geholfen. Nicht schieße mir. Hurensohn. Wallah, ich komme jetzt und tote deine Freundin. Wo kommst du? Sie totet dich. Mit Bratpfanne. Mit Wäschekorb. Mit Wäschekorb. Warte, ich muss das Auto anfahren. Ich muss dir ein Auto zeigen. Ich habe nichts getan, ich schwöre. Stopp! No, diese toten mich auch Hurensohn. Also, was ist jetzt mit dem Glitch? Aber Audio voll habe ich voll vergessen. Ich hole schnell das Auto. Werden 0 Zuschauer angezeigt? Okay, Fragen bitte. Der eine fragt, wie man mit diesem Auto schießen kann. Mit welcher? Mit dieser Ja. LKW da? See. Ah, du musst so Sache kaufen, dann kannst du hier installieren und dann musst du hinten rein und dann kannst du so hinsetzen und dann schießen. Musst du, also falls er nicht verstanden hat, muss er diese kaufen, muss er Extras kaufen, muss er installieren, muss er hinsetzen, muss er schießen. Ja. Genau das. Hi Cross Gamer, was geht? Warte. Ich muss Mechaniker anrufen. Mechaniker. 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 Du Fisch, Alter. Nein, ich bin Burger, ich bin kein Fisch. Ich bin kein Filet-O-Fisch, ja. Alter! Was ist Karate? Du machst Karate. Leg dich nicht mit dem Burger an. Ich kann schon wieder nicht fahren! What the fuck? Alter, du bist einfach behindert. Warum glitscht das bei mir immer aus, dass ich nicht Gas geben kann? So behindert. Wahrscheinlich haben du ausgerastet und dein Controller kaputt gegangen. Nein. Ich bin eine Person, die den Controller nicht wirft, nicht schmeißt, nicht schlägt. Ich gebe Sorge. Auch wenn ich hässig bin. Ah. Hat jemand geschrieben? Einen Moment. Affe tot, ja, sehe Affe tot. Affe immer sterben, komischerweise. Weiß ich nicht warum. Warte, nein, Bruder. Ich weiß nicht, warum Affe immer stirbt. Ich Bruder, schwöre. Ich habe jetzt Auto angefordert. Ich will nichts sterben. Ja, aber Japan ist mein Auto ist da hinten. Ich sehe, oh, bei mir platzt jetzt auch rum. Hey, wieso kann ich kein Gas geben? Ich drück Dreieck, bei mir duckt er sich. Ich kann schon wieder nicht Gas geben, Mann. Oh, Bruder. Es glitscht voll. So behindert. Hä? Kannst du einsteigen? Oh, Bruder! Es glitscht voll. What the fuck? Was hast du Oh. für eine Lobby? Oh, ich kann wieder Gas geben. Wee. Und jetzt soll ich muss aussteigen. Fick dich. Darf ich nur Beifahrer? Oh Mann. Komm schon, gib ein Gas, Polizei Wallah, kommt. ich habe gerotzt. Komm Nein, schon. nicht sterben. Nicht sterben darfst du. Hilfe Nein, mir. du darfst nicht sterben. Ui. Yeet. Oh ja. Oh, Batmobil in Gold. Friss das, Alter. Friss das, du Hurensohn. Uff. Guck. Du musst gucken. Kann ich Ui. besser mit meinem Scramjet. Hab ich auch, aber Scramjet ist nichts Fan. Ich gehe schnell Kommentar lesen. Einen Moment, einen Moment. Komm, der da. Heute habe ich bei einem anderen zugesehen und er hatte dann keine Waffen mehr. Okay. Ja, das ist uns auch schon passiert nach einem Arena-Match, komischerweise. Keine Ahnung, was los ist. Fliegen! Jui. Nein, nein, hui. Fliegen! Nein, ich kann das nicht mehr! Ach, Bruder. Mir wurde Bruder. schwindelig! Bruder muss los. Hallo? Hallo, wo du? Hallo? Hallo? Hallo. Hallo? Das war knapp. Hat er drei Sterne? Warum? Was tust du? Ich mach Baustellen. Keine Ahnung. The fuck? Fliegen! Woo! Perfekt. Oder auch Nein. nix. Hast du verkackt. Scheiße. Schießdreck. Unser Kollege, der sagt immer so, Links. Schießdreck. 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 Geradeaus. In die Wand. Ach, In die Wand. nein. Siehst Ja, du? das ist keine In die Wand. Das ist keine Wand. Das ist eine. Keine Ahnung. Nur GTA-Dollar bekommen, aber keine Waffen mehr. Ja, was? Was ist da für eine Hurensohn? Töten! Ich kann nichts Töten. anvisieren. Töten! Töten! Boom. Töten! Töte ihn! So kann ich nichts anvisieren. Ein Buddha. Hast du verkackt! Er fährt Nicht weiter, du nicht! Bisschen verkackt. Immer diese Ausländer, Ich immer muss schnell verkacken sie. Okay, nicht. Na. Bruder. Fertig ist mit das? Motorradfahren. Hui. Stirb. Sind wir schon da? Nein, Patrick Mayonnaise ist auch kein Stimmen. Hat er verkackt. Bisschen. Ein Kapitän geht immer mit seinem Schiff unter. Du seit wann bist du Kapitän? Nein, ein wahrer Kapitän, so habe ich gemeint. Habe Du falsch bist aber formuliert. ein wahrer Führer. Wir sehen, nur der wahre Führer führt. Hier ist ein Hubschrauber. Kommen rein, Monsieur. Monsieur Hitler. Komm her. Ich bin Burglar, nicht Hitler. Du bist Alpha Kevin. Wieso haben sie drei Sterne? Du hast drei Sterne. Das, hä? Du hattest drei Sterne. Hier diese. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, das war... Nein! Au. Bist du gegen Baum geflogen? Nein, nichts passiert. Burger Wallah. lebt noch. Das ist, Ja, was Affe zählt. lebt auch noch. Warten. Ich muss jetzt gucken, wie Glitche geht. Warte. Guck der, wie Glitchen geht. Ich, Oh, vielleicht auch ich hure müde. Erst heute geht TÜV fahren gegangen, nach dem TÜV fahren ins Fitness gegangen, dann hure lang im Auto gesessen die ganze Zeit. Jesus. Berger Okay, wird kannst du mal, sterben. In du 3. kannst mal reinkommen. Nein, kann ich nicht. Burger. Ich bin tot. Doch. Du Fisch, ich lade dich ein hier. Ja, bin ich tot. Ich kann nicht kommen, wenn tot. Es gibt eine Person, die heißt Haribo. Ich habe dich eingeladen. Du kannst Oh, jetzt reinkommen. Eingeladen ein. Oh. Habe Kommentar. Eingeladen. Laden Du hast nix Arena. Nein, ich habe nix Arena. Bist du reingekommen? Me no money for Arena, you know. Keine Geld. Bist du reingekommen? Ja, bin ich unterwegs, chill mal, Ladevorgang läuft. Bin ich da? Ja, Bruder. Rudolf. Bin ich da? Oh, Rudolf. Ja. Burger zu arm, Swags zu arm, alle arm. Oh Mann. Guck, ich glitsche jetzt diese Auto. Diese. Dafür brauche ich diese. Du musst einsteigen. Ich muss einsteigen? Warum muss ich einsteigen? Weil ich sagen, warte. Ich sagen, was du machen musst. Und ich muss gerade auch Video anschauen. Das ist sehr, sehr einfach Gar warten. von ihm. Und wenn ihr fertig seid, kann er dann später raus. Warten. Warte. Ich zeige euch das jetzt zwar. Geh in die Optionstaste. Ich drücke Optionstaste. Geh auf Play Store. Hä, was? Die drücken Optionstaste. Geh auf Play Store, das ist fast ganz rechts. Ja, so. Und dann X drücken. Drücke X. Auf irgendeiner Shark Guard gehen. Gehe auf Shark. Tut mir leid, wenn meine Zuschauer das gerade nicht sehen. Er braucht da. Bin ich auf einer? Du musst auf irgendeiner Shark Guard draufdrücken, aber nichts kaufen. Drauf drück. Drücke drauf. Sicher? Sehe. Sehen jetzt deine Zuschauer oder sehen sie nichts? Sie sehen nichts. Stehen, warte Dann ist bitte. gut. Ja, okay, jetzt muss ich. Aha. What the fuck? Bist du immer noch da drin? Ja. Okay, chillen. Komplett den Minivan umrüstet, ja, sobald es euch das Geld abzieht, rechts oben, drückt ihr schnell die Optionstaste. Ah, scheiße, ich habe zu wenig Geld. Ich muss eine verkaufen. Oh, meine Nerven. Scheiße. So, Ich habe zu sorry. wenig Geld. Ja, sie ist weg, sehe nichts, ich weiß, weil ich blockierte Szene wegen PlayStation Store und so. Mi sorry, wir sind wieder da. Scheiße, ich habe da kein Geld. Aufpassen, ja, ich weiß, mi sorry. Ja, weil er will machen so Glitch, deswegen das so gemacht. Ja, sonst wir machen morgen Glitch und so und jetzt wir machen Rennen oder so, ein bisschen Spaß haben für Zuschauer. Ja. Hast du Bock? Ja, Gut, okay. ist, dann ich suche. Oh, schon wieder Nein, falsch. nein. Ich habe Bock, Bruder. Klar habe ich Bock. Okay, dann ich suche. Jobs, Job spielen, markiert. What the fuck? What the fuck? Ich weiß kenne den Glitch. Ja, ich nix kenne. Dann ne? Great track for 1v1 match Oh, warte, races. ich habe so ein neues Auto gekauft dieses Jahr. Okay. Kennst du diese Flash GT? Ne, was? Kennst du diese Flash GT Auto? Nein, kenne ich nicht. Machst du mir? Voilà, Eisbär? dieses schön. No. In Schüssel. See? See? Ich habe es nur dort hergestellt. Ja, wenn du das schon mitnimmst, nimm doch das andere auch noch mit in die Küche. Ja, Tobeli. Ja, ich weiß, er möchte Auto verdoppeln. Sis, hat er schon gesagt. What the fuck? Wie viel kriege ich, wenn ich das Auto verkaufe? Wie viel kriege ich? Hä? Hast du nicht gegessen gestern? Oh fuck, scheiße! Ja, warum nicht? Ich bin bei anderen Personen reingegangen. Nicht, dass ihr wisst. Hey. Bin ich bei dir drin? Ja, so. Hallo. Wo fährt da? Ja, du wirst immer noch angezeigt, Spieler tritt bei. What the fuck? Ja, ich bin da jetzt wieder da und, hä? Ich bin gerade normal in GTA 5 drin gewesen. Ich kann alles machen so, nur alles ist übelst verschwommen gewesen. What the fuck? Bisschen lucky. Und Bruder, ich bin jetzt bei dieser eine Person reingegangen. Was das? GTA Scheiße. Ja, ein bisschen Bitte. Karamell. GTA nur legen, Alter. Hast du mich eingeladen? Ja, so. Ja, hier. Oder du siehst irgendwie aus wie der Johnny Cage von Mortal Kombat. Wie? Oder ist, nein, das ist der andere gewesen. Puch, Spielen. Bruder, muss das. Ah, warum tritt der andere noch bei? Abfahren da. Los, Sucuk. Welches Auto nimmt du? Beef Jerky hast du jetzt nicht mitgenommen? Welches Auto nimmst du? Ich nehme meine XA21. Ich nehme meine The Best 8. Diese neue. Ich habe noch nie mit dieser Rennen gemacht. Ich kann nicht. Das war bei mir letztes Mal auch bei Green Jay, okay. I do Paul Berger. What the fuck, Paul Berger? What the fuck? Hast du nichts Standard Skill? Darf ich mitspielen? Na klar, klar. Ein Moment. Ein Moment. Ich schicke dir gleich die Dinge. Ey, Bruder, mein Auto. Huch. Bist du auch runtergefallen? Nein. Ich schicke dir gleich meinen PSN-Namen. Oder vielleicht du siehst so meinen PSN-Namen. Tust du mir schicken eine Freundschaftsanfrage, dieses Slentfood 2025. Dann kannst du gerne mitspielen. Ja, so viele Kommentare. Wallah, du bist fake. Wie sie dich anschauen. Wo bin ich Erster? Ah! Ich bin auf Fresse geflogen. Bist du geflickt auf Fresse? Nein. Ja, müsst ihr schnell warten. Nein! Nein! Bist du runtergefallen? Darf ich mich? Ich komme gleich. Spielt Fortnite in I have a T20. Okay, hat er T20. Swags. Bist du nochmal runtergefallen? Okay. Der andere spielt Fortnite. Okay. Mir egal. Das ist schon gut. Fortnite scheiße und so. Mhm. Oh, wegen dem Scheiß bin ich zum Verlieren, weil ich aber kein bin. Oh Mann. Ja, ich bin zweimal runtergefallen. Und bin ich zur Scheiße. Mein Glas am Schmelzen, du Hure. Ich bin nochmal runtergefallen. Oh, ich kann noch können abbremsen. Was? Der andere Hure weit voraus, Mann, der Wichser. Kommt nochmal ein Kommentar. Kann ich gerade nicht lesen, müsst ihr schnell warten. Okay, Blue Blue geht schauen. Ja, yeah, ich bin wieder Erster. Komischerweise. Kommt der andere da von hinten? Ja. Wallah, wallah. Oh, fuck! Ah! Du bist auch runtergefallen. Ja. Aber Hast du richtig mitgefühlt, Alter. Ja, das hat nicht so wollen funktionieren, wie ich wollte, aber ja, das kann passieren. Wenn so welche wie in Tokyo Drift so wegdrift, Oh, Alter. I wonder if you know how they live in Tokyo. Oh, Bruder, muss los. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. What the furious way! Oh! Du Wichser! Fick dich! Stirb! Ein Moment, lade dich gleich Party ein und so. Ja, das wissen wir schon. Kruzifix. No, Burger wird letzter. Lade dich gleich in die Party ein, mach ich schnell hier diese Rennen fertig, dann ich lade die ein. Einen Moment. Oh! Fast runtergefallen. Ja, ich bin definitiv Letzter. Der Lache, Alter. Was macht Burger immer zum Abschluss? 3, 2, 1, springen raus! Jetzt bist du so gestorben, Alter. Hast du mir schon eine Freundschaftsanfrage gesendet? Ey, Bruder, ich muss kurz weg. Easy. Der andere geht kurz weg. Ich sende dir schnell meine PSN, das ist Slang 2225. Du willst mich ärgern. Oh, ärgere nicht den Burger, sonst du gleich wieder rausfliegen, ne? Also, bisschen ärgern geht immer, aber zu viel ärgern, dann ist nicht mehr gut. Dann wird Burger wütend und dann du fliegst. Hm, was, du hast mich eingeladen? Habe nicht gesehen, sorry. Nee, habe nichts bekommen, Freundschaftsanfrage. Sehe nichts. Bruder, ich muss essen gehen. Geht er essen, ja. Dann wir hören uns morgen wieder, weil Stream geht eh nicht mehr allzu lange. Ach, okay. Dann bis morgen. Bis morgen, ciao, ciao. Ja. Maurice, wie schon gesagt, unser lieber Taco J ist nicht da. Der ist in den Ferien. Hier ist Slentfu, der Bürgermann. Ich habe den Kanal übernommen für ihn in dieser Zeit. Ich kann dich ja nicht einladen. Ich bin nicht Jay. Ich bin Burger Slendy, nicht Jay. Nein! Ich bin nicht der verfickte Jay. Der Jay genießt seine Ferien. Bist du schwer behindert oder was? Ja, ach so. Ein bisschen schwer vom Begriff, ne? Ja, dann frag du mich an. Dann können wir gerne Freunde sein. Auf der PS. Denn sonst, wenn ich dich jetzt wieder suchen muss und so, dann habt ihr wieder kein Bild und so und ja. Ja. Was? Nee. Dann spielst du halt nicht mit. Selber schuld. Da oben ist ja jemand. Hallo. Da siehst du mein PSN. Warte. Online. Spielerliste. Siehst du, Slantfood 2025. Denn ich nehme über meinen eigenen Account auf und nicht über Jays Account. Sonst würde ich nicht aussehen wie ein Burger, sonst würde ich aussehen wie ein Taco. Taco hat auch Tattoos. Nicht die gleichen, sehe. Ja. Warte immer noch. Ja, das ist Landfood 2025, genau, Swags, du sagst es. Beef Jerky. Hier. Heute ist es das zweite Stück. So, hat er es geschafft. Guter Junge. Akzeptiert. Ja, ein bisschen. Hä? Ja. Wo ist er denn? Wo ist er denn? Er ist einfach Bagger töten. Okay. Lass mich auf einem Rennen ein. Hallo? Ja, hallo. Hi. Ich kann, ich weiß nicht, Was meinst du? Kannst du mich auf einem Supersportwagenrennen einladen? Ja, Moment. Ja, scheiß Musik. Suche mal noch einen Job. Job spielen. Markiert. Was machen wir da? Epic Fun and Fails. Das tönt doch mal lustig. Joseph, bist du das? Fragt Swags. Gut, ja. Keine Lust. Hab dich eingeladen. Scheiß Musik. Ich komm jetzt rein. Immer diese Musik ein- und ausstellen. Kannst du Supersportwagen machen? Okay. Danke. Was du? Danke. Okay. Ja, blöder Moment, blöder Moment. Meine Freundin wirft mir Beef Jerky ins Gesicht. Oh. Verkackt. Der verkackt. Viel zu schnell. Über den Punkt rüber geflogen. Hm. Hey. Oh. Ups. Ich kann dir sagen, das ist fake. Wenn du einfach durchfährst, du fliegst direkt durch. Also. Burger, komm schon, du schaffst das. Ich bin über den Punkt rübergefahren. Easy. Technik. Alles erzählt. Auf den Punkt. Komm schon. Das war ja easy. Blubber, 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 gut. Oh. Das war ein bisschen scheiße. Das wäre komplett. Och nee. Kommt jetzt nicht. Es kommt nur. Es kommt auch nach Kammerwald. Och, perfekt. Ich bin zurück. Ich scher zurück. Ja. Willkommen zurück. Nein! Doch. Ich bin zurück. Du musst direkt durchfahren. Ich muss gar nichts. Doch. Wenn nicht, dann spawnst du unter der Plattform und du musst irgendwie nicht draufkommen. Ich fange dich an. Burger springt raus. Wirklich ein Freund, genau. Kann auch der andere sein, was wenig redet wegen seiner Stimme. Okay. Okay. Ja, Swags, wenn ich den kennen würde, dann wäre es mir aufgefallen. So. Hast du noch mehr Renns? Hä? Hast du noch mehr Sandrennen? Ja. Nicht so kurze? Nein, ich habe noch andere. Hast du auch längere? Keine Ahnung, muss ich noch schauen. Weiß ich nicht. Muss ich schauen. Aris, kommst du auch? Was komm ich? Stuntrennen. Ich wollte Glitch machen. Ja, dann macht er Glitch, fick dich. Yalla, Habibi. Yalla, macht er Glitch, yalla. Ja, aber nicht hier, Alter. Der Hund zerreißt Ich kaufe jetzt meine Hubschrauber. Man kann Hubschrauber, also Heli verkaufen, ne? Mein Hund tut immer so, als würde er sich gleich die Nägel rausreißen. Doch, ich habe jetzt gerade hier die Akula verkauft. Swags, helfen? Helfen was? Wobei helfen? Warum helfen? Was meinst du mit helfen? Benefactor, Schlagen GT. Kollege. Ah, dieser brauche keine Hilfe. Dieser Hurensohn brauche keine Hilfe. Er kann selber. Okay, jetzt haben ich 1,4 Millionen. Jetzt kann ich diese Glitch machen. Macht der Glitch. In dem Fall braucht er Hilfe, ne? Kannst du mir helfen? Ich könnte, aber kommt drauf an, ob ich will oder nicht. Und Bruder, nicht, du musst nur 2, 3 Minuten da rumsitzen. Nein, ich komme, ich komme. Einen Oh, Moment. danke. Freunde, Danke schon. Freunde, Freunde, beitreten. C, Details der GTA Online-Sitzung werden abgerufen. Beitreten, C. Wer hat mir auf WhatsApp geschrieben, welcher Hurensohn? Einfach kommt die Zeit runter. Das ist egal. Okay, jetzt bin ich schon im Play Store, jetzt gucke ich den an. Was schreibt der für Ich gucke Scheiße? gerade diese Video, wie das geht. Mach ich am nächsten Wochenende. Okay. Macht der nächste Wochenende dieser Taco. Ja, freut euch auf nächstes Wochenende. Da kommt der Taco mal wieder online. Übers Wochenende und dann ist er wieder weg. Drückt ihr schnell die Option. Dann habt ihr euren Taco wieder für eine kurze Zeit. Bei 3 auf Gib Wann ladest du mich ein? raus. Hä? Kreis, Kreis, Kreis. Wann ladest du mich ein? Warte einen Moment, ich muss ihm noch schnell bei diesem Glitch da helfen. Ja. Bist du bei mir rein? Einen Moment. Bin ich gleich da. Ja. Optionstaste. Rein. Raus, raus, raus. Raus. Werkstatt verlassen. Das war eigentlich easy. Ich hab's eigentlich auf First Try gemacht. Auch Barebone, was jetzt Barebone? Oh, Verbon! Okay, der Wieso? andere hat in Ah. diesem Fall keinen Bock mehr zu warten. Nur selber schuld. Nee. Selber schuld. Hat Jay privat ein wenig Problem? Nein, er ist in den Ferien. Keine Sorgen. Er ist unter der Woche ist Alle er immer glauben, dass weg. er tot ist oder so. Ja. Nee, mit Jay ist alles okay. Der ist einfach unter der Woche in den Ferien. Am Wochenende darf er, also kann er sozusagen mal die PS rausholen und für euch einen Stream aufnehmen. Aber sonst wird er mehr seine Ferien genießen. Also macht euch keine Sorgen um den Jay. Kommt alles gut. Er muss nur jetzt ein bisschen zurücklehnen und chillen. Hat er mal verdient und braucht er auch mal. Ist er wieder da? Ach, dieser ist Hallo? zurück. Hallo. So, bin ich in Lobby, kannst du mich einladen? Ah, ja. Ich muss gucken wieder, wie diese Glitch geht. Seht ihr, ich bin nicht rassistisch. Ich habe eine weiße Frau geschlagen und einen schwarzen Mann. Und jetzt töte ich alle diese Menschen. Ich habe mich eingeladen. Und er geht wieder raus. Einladung, okay, annehmen. Komme. Affe ist da, ja, Affe ist da. Affe hat mich eingeladen. Ich weiß immer noch nicht, Ja. warum Affe immer sterben, aber ich zeige dir warum. Ich versuche, dem Grund auf die Spur zu gehen, wie Sherlock Holmes. Ich nehme Waffe, schlage Gesicht Gut und dann zeigt es sich. Ja, gut gedutscht, meine Dutsch ist nicht gut. Komm rein in meine Auto. Ja, chill mal. Burger nicht so schnell. Bin ich nicht so schnell im Rollen. Und ansonsten entweder den Bin ich da? 380 Ah ja. Weißt du, was du machen musst wieder? Okay, geh PlayStation Store, sorry für alle Zuschauer. Jetzt wird wieder mal ein blauer Bildschirm kommen. PlayStation Store gehen. Dann gehen auf eine Karte. Quasi will kaufen, aber nicht kaufen echt. Mhm. Warte, jetzt muss ich gucken, was ich machen muss. Jetzt ist er schon wieder da. So, habe drauf gedrückt. Steht warte bitte. So, jetzt bin ich im PlayStation Store drin. Will, dass ich diese kaufe. Will ich aber nicht kaufen. Ich lasse zu. Höre nix. Ah nein, ich höre. Okay, bist du immer noch drinnen? Ja, Okay, du einfach nichts machen und drinnen bleiben. Okay, bleibe drinnen. Beste Content für Zuschauer, blauer Bildschirm. Voila. Ich bleibe drin, immer noch. Als ob diese funktioniert haben, so schnell. Ist fertig. Ist gut? Ja. Warte, ich gucke. Kann ich Ja, als ob so schnell. Gehe raus. Und? Und jetzt? Was hat funktioniert? Hat er Geld? Kennst du diese eine Glitch da, wo du hier vorher, wo hier das hier gecatcht worden ist? No, Nix. Ich nicht kenne. Ja, warte, ich werde jetzt Garage voll machen und ich kann diese Auto duplizieren. Okay. Ah, mein Gott, Alter, ist diese krass. Und Ich jetzt? Muss jetzt mehr Sachen ändern, weil wegen hier Rockstar Games. You know. Okay. Rockstar Games hat noch hier Anti-Cheat-System. Wo? Werkstatt der Last. Oh, Anti-Cheat-System. Oh mein Gott, Bruder. Warte, jetzt werde ich gucken, ob ich alles richtig gemacht habe. Oh, ich habe diese Auto schon einmal geglitscht. Warte, ich werde Foto schicken. Willst du Foto sehen? Ja, schickt er, schickt er. Jetzt kann er alle Autos verdoppeln. Okay. Verdoppelt er alle Autos? Tut er das? Hast du gehört? Hast du Kannst du jetzt gesehen? alle Autos verdoppeln? Ich weiß. Ich weiß. Ich habe Video geschickt, da steht nur diese. Aber Wo hast du geschickt? Ah, hier. Auf WhatsApp. Aber wenn ich neue Lobby gehe, dann werden alles hier Panzer. Moment. Ja, was? Hast du das gesehen? Ich kann jetzt das ganze Zeit machen, du musst nichts mehr machen. Ja, was? Ist geil. Chillig. Ich du auch. Der Swagship braucht aber iFruit Kennzeichen. Habe ich. Hat er. Gut. Die ist sehr gut. Guter Okay, bei Junge. Panzer, bei diesem Auto kannst du eh keine iFruit-Kennzeichen machen. Diese Auto haben keine Kennzeichen. Deswegen musst du immer hier Scheibe oder so ändern. So, immer ein Unikat machen. Deswegen ändere ich immer so Räder oder Scheinwerfer. Weil diese Scheinwerfer. haben keine Nummerschild. So. Guck hier, diese jetzt werde ich ändern in diese. Oh Bruder, danke, dass du mir geholfen hast. Kein Problem. Jetzt habe ich hier so ein Auto ist Haben wir schon 2,7 Trinken, glaube ich. Millionen. 2,7 Millionen, Alter. Ja. Kannst du dir vorstellen. Au. Was ist das gewesen? Meine Freundin, die nach einer Cleo-Hund ruft. Oho. Deine Freundin ist temperamentvoll. Warte, ich hab vergessen, wie alt du bist. Ich? Ja. 21. Wallah, ich bin fast älter, nein, Spaß. Bei dieses Auto brauchst du iFruit-Kennzeichen. Bei dieser nicht, bei dieser musst du, es gibt so ein neues Anti-Cheat-System bei Rockstar Games. Da musst du hier nicht nur Nummernschild ändern, da musst du hier Tuning-Teile ändern. Dann ist sauber. Warte Vor allem mal. bei diesem Panzer gibt's keine Nummernschild. Job spielen markiert. Ja, kommst du mit ein Job spielen oder? Ja, Bruder, ich muss jetzt ganze hier alles glitchen. Okay, Spielen. dann ich mache selber. Ja. Und Bruder, ich kann jetzt so viele Autos machen. Danke nochmal. Och nein, bei mir auch. Swags ist 40. Ah, oh mein Gott, Alter, das Auto ist einfach unsichtbar. Mein Auto ist einfach fucking nochmal unsichtbar. Was zum Fick? Haris 14, ich 21, Swags 40. Ich schick dir mal das Foto, Alter. Mein Auto ist jetzt einfach unsichtbar. The fuck? Huch, wie das aussieht. Dann ich mache mal noch so ein Spiel. Sie starten. Hat er Foto geschickt. What the fuck? Hab ich nicht gesehen. Gib ein Gas, gib ein Gas! Vielleicht du kommst vorwärts. Brumm, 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 brumm. Oh, jetzt ist wieder da. Ich habe Werkstatt verlassen. Ist normal, kommt dann wieder. Ja. Ja. Huch, Bruder, habe ich mich erschrocken, dass alle. Oh mein Gott, bei mir wird Spiel gespeichert. Ich hatte gerade goldene Schnecke. So. Muss ich schnell Musik ausschalten, so ein Scheiß. Ah, ich vergesse immer diese scheiße Musik. Oh, meine Eier riechen nach Kebab. Ein Spaß. Du bist 27, oder? Oder wie alt hast du gesagt? 21. Ah, hoch 27, fast das gleiche. Das geht aber nur in der Arena. Ja. Geht nur in der Arena. Oh, das geht sogar aufstehen. Dip, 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 dip. Wie spät haben wir eigentlich? Ja, bis um 9 Uhr mache ich noch. Ich am 9 Uhr, ja, dann bin ich fertig mit ganzer Garage. Ich habe hier drei. Links! Ah, Bruder, Titus. Power, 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 Power. Ich spiele nur auf PC, ja. Blöd. Ja, Bruder, Kommst du muss PS? Kommst du PS? Kommst du mit uns spielen? Links! Fuck. Ich weiß, PC geil und so, bessere Grafik in allem und so. Aber musst du PS kaufen, um mit uns zu spielen? Ja. Wir werden zwar auch später noch so PS, PC und so kaufen und so, ich und unser lieber Green Jay. Aber bis das dann mal, wow, bis das dann mal soweit ist, wow, chill mal. Geht das noch ein bisschen, bis wir eine neue Wohnung haben und all das, was wir geplant haben. Hätte das müssen passieren? Nein, ich glaube nicht. Bruder, muss was. Habe ich schon. Komme mit dem Controller nicht klar. Kannst auch noch. Es gibt für die PS4. Kannst du so eine Tastatur und Maus kaufen und diese dann Kannst benutzen. auch mal ganz normal anschließen. Ja. Per USB. So wie ich das gesehen habe. Musst dir mal schauen dann. Was ist das für ein Rennen? What the fuck? Es macht wahrscheinlich genau das nicht, was es machen sollte. Okay. Nein, in dem Fall nicht. Hab ich schon. Geht nicht, hab ich schon. Diese extra für PS4. Also hast du schon ausprobiert? Das wirklich nicht? Kann ja nicht sein. Ist das wie eine Scheiße? Hallo. Oh Mann, drehen. Hä? What the fuck? Komisch. Komisch, dass das nicht funktioniert. Brum, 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 brum. I want you in my room. Ah, jetzt hat angenommen, okay. Wow. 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 Drehen. Drehen. Hallo. Stecke wieder mal fest. Was ist das? Ah, Bruder, ich bin so viel am Glitchen gerade. Ah, so eine Panzer kostet 2,7 Millionen. Ja, Swag kann nicht spielen so. Oh, schade. Wäre lustig, wäre lustig. Dann wäre nicht nur ich und Shader, die am Fehlen sind, sondern auch du. Ah, jetzt hat funktioniert. Ja. Das ist grad nicht so geplant, hä? Hm, blöd. Ja. What the fuck? Come on! So, noch einmal, und wenn das jetzt nicht funktioniert, dann mache ich noch eine andere Map auf. Muss doch funktionieren, der Scheiß, meine Fresse. Wow. Jetzt. Oh. Full Power. Mini Fra. Warum geht das nicht? So eine Scheiße. Ja, das wär's dann Fall mit der Map gewesen. Vielleicht. Keine Ahnung. Oh Bruder, ich bin so grad hardcore. Oh mein Gott, Alter. Sehr hardcore. Hardcore am Cheaten. Hardcore, der ist hart. Ja. Hard Cock. Alter, schon so viel Kommentar, gell, und alles nur von Swags. Oh, dieser böse Junge, immer dieser Swags, immer schreiben. Diese gut, du guter Junge, ich mag dich. Stay alive. Stay alive. Ah, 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 ah. Burger Life. Burger Life. Oh yeah. Sondern Trocknoris. Was Jumps und Hindernisse. Ja. Nein. Nicht Wallride. Warum spielst du nicht was anderes? Ist auch keiner hier, außer ich muss dich doch unterstützen. Ja, weil GTA so der Hauptgrund von dem Kanal ist. Momentan. Aber wenn du irgendwie einen Vorschlag hast, was ich morgen streamen könnte, Minecraft. Hau raus. Ach, fick dich, Mann. Minecraft Beste. Wähl irgendein Spiel aus, außer Fortnite und FIFA. Der Rest, lass deine Fantasie walten und dann schaue ich, dass ich das zocken kann. Ich habe ja fast alle Games. Fast. Eben. Also Swags, kannst gerne entscheiden, was ich morgen streamen soll, darf, kaufen soll, runterladen soll. Sag's mir einfach Bescheid, ja? Gut Deutsch. Gut Deutsch. Mhm. FC Bayern GTA 13, moin. Ja moin, was geht? Spielst du Level Asian? Ja, ich spiele Level Asian, aber nicht jetzt und auch heute nicht mehr. Erst morgen dann wieder. Warum du fragst? Weil das ist das letzte Rennen, das ich mache, und dann werde ich dann morgen wieder streamen, weil ich morgen einen langen Tag noch habe. Spider-Man! Okay, kann ich machen. Also für Swags morgen Spider-Man. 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 Na klar. Sonst schick mir mal eine Freundschaftsanfrage. Das wär Slentfood 2025. Ich bin nicht der Green Jay, bei dem der Kanal hier gerade steht, da er in den Ferien ist und so. Ja. Und dann schaue ich mir das gerne an. Cool, cool. Baut der Level Asian. Wird mir nichts mehr angezeigt, na gut. Punkt geht's ja. Ja, ein Moment. Aus. Scheiß Musik. So spielen. Aber ja, ich und der liebe Green Jay, wir spielen sehr gerne Level Asian. Ja. Baust irgendeinen Parkour für uns. Machen wir gerne. Dann mal schauen, ob wir das fertig kriegen oder nicht. Spielst du doch lieber oder wo andere mit dir spielen können. Ja, spiele ich schon lieber. Ich hab Zig 100 Games. Also kannst du auch irgendetwas so mal frei sagen, was du gerne sehen möchtest, bevor du es kaufst oder so. Ich baue Bati Level Asian, die sind meistens unter 10%. Ja, ich kann nicht versprechen, dass ich die beenden werde, aber ich probiere sie gerne. Ja, dann baust du mal dein Rennen, schickst mir eine Freundschaftsanfrage oder ja, und dann schreibe ich dir irgendwie meine Nummer oder so und dann schickst du mir den Link, wo ich das speichern kann. Ne? Was? Ich bin allein. Nicht da. Der andere ist irgendwie rausgegangen und der andere ist am Glitchen. Ja. Am Glitchen. Ja, Bruder, ich bin bald fertig. Okay, wenn du willst, können wir auch die morgen spielen oder wenn du GTA Livestream. Ja, ich werde morgen sicher noch ein GTA Livestream machen. Eben, schickst mir eine Freundschaftsanfrage und dann können wir uns das morgen gerne anschauen. Und probieren. Und verzweifeln. Und ragen. Und nochmal probieren. Jo, kannst du gerade in so einen Job starten und mich einladen? Dann können wir noch ein Rennen spielen und ja, so zum Abschluss. Ah, du Wichser. You know? Was? Jetzt habe ich gerade das Rennen gestartet. Oh, du. Ja, du Mongo. dann ich komme nochmal raus und dann ich lade dir ein. So, hast schon nichts eine Minute gewartet? Da mal nachgucken. Ja, dann können wir das morgen spielen. Ja, voll, ja, voll. Wie lange? Maximal eine Stunde. Länger ist bis jetzt nicht gegangen. Also. Titan? Was ist Titan? Was meinst du mit Titan? Ich hab mal ein Rennen 320 Minuten getestet. Alter, spinnst du? Alter, nee, also für das habe ich die Geduld gar nicht. 320 Minuten, Alter. Alter, der andere mehr als 5 Stunden einer Map. Ja. Ja, dann passiert das morgen, aber du musst damit rechnen, dass ich nach einer Stunde weg bin. Job spielen, Titan. Sagt mir nix. Keine Ahnung. Ja, wir machen jetzt noch ein Abschlussrennen, da ich jetzt dann eh gleich offline gehe. Aber dann morgen. 2x morgen. Jetzt werde ich Lobby wechseln und gucken, ob geklappt hat. Oh, du Mongo. Weil ich bin so happy. Swags, sonst willst du irgendwie meine Nummer oder so? Ja, scheiße, wie können wir das denn hier jetzt machen? Ja, ist nicht schlimm, bekommt mein Rennen weniger Prozent. Ja, umso besser, ne? Einen Moment. Kann ich dir schreiben oder so? Nein, das geht nicht auf YouTube, okay. Ah, wie machen wir das am besten? Ja, sonst schreib nach dem Livestream mal schnell in die Kommentare, was für Games du gerne noch sehen möchtest. Ich habe zum Beispiel Anthem, Jump Force, Spider-Man. Ich habe jegliche neue Spiele oder auch alte Spiele, die du vielleicht mal spielen wolltest, aber noch nie gespielt hast. Schreibst irgendwas, ne? Haben wir mal Abwechslung auf diesem Kanal. So, Doppel, bist du parat? Was? Bist du parat? Naja, warte, ich muss nur noch hier. Ich steht Ladevorgang. Ja, Bruder, wie lange das Laden? Ja, laden lange, weil laden gut. Und so. Mhm. Immer laden. Ah ja, ich bin gespawnt. Ist er Muss mich gespawnt? einladen. Gut, Einladung kommt gleich. Oh, warte, jetzt werde ich Stunde bei der Wahrheit hier. Oh mein Gott, komm, bitte, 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 komm. Bitte hat es geklappt. Oh mein Gott, es hat geklappt. Ist jetzt voller Panzer, alles. Oh, voll mit Panzer. Oh ja. Hast du mich eingeladen? Ja, habe eingeladen. Oh Bruder, ich nichts bekommen. Hast du nichts bekommen? Ich gebe dir, du nichts bekommen, Alter. Nein, Digga. Ging von Freundesliste. Spider-Man war letztes Mal gut. Okay. Okay. Hast du jetzt etwas bekommen? No, no, no. Dann ich lade Ah, nochmal si, ein. si, si, si. Oh, du Mongo. Snap da. Snap. Bruder, ich mache jetzt Snooze nehmen, weißt du. Egal, am Freitag. Ich bin so high gsi, Mann, Alter. Ich bin so drauf gsi. Mein Onkel hat so selbst angepflanztes Gras geraucht so. Und die haben mit ihm halt geraucht so. Alter, ist es stark, Mann. Wo nicht drauf klar, Alter. Ich bin noch nie so von einem halben Gramm so high gsi. Er so, ja, hier testen. Ich so, ja, okay, ich nehme 2 Gramm. Er so, nein, nein, dann stirbst du. Zum Glück habe ich keine 2 Gramm geraucht, Alter. Der andere alles am Geben, Mann. Ein bisschen Meth reingerührt. Nein, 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 das ist, Ein bisschen Kokain. Ich glaube, das ist, weil es ungestreckt ist, so Hey, stark. WePlay, was geht? Ey, du Troll, was ist mit mir? Ja, was ist mit dir? Ich mache jetzt hier Ja, 200 KP IQ. Smoker ist auch ein Freund von mir, aber der spielt gerade Anthem. Und WePlay, du Spacko, hat die gestern schon eingeladen. Aber wenn du nicht kommst, was soll ich machen? Hä? Hast du Und Anthem? Oder wie das Spiel Ja, heißt? Hani. Ah, kannst du mir scharen? Was scharen habe ich auf CD? Ah, scheiße. Ich wollte hier als Slinder machen. WePlay, Kollege. Hier ist Slendy, der Burgermann, nicht der Green Jay, ja? Nur damit du weißt. Oh, Bruder. Geh mir aus dem Weg, Alter! Ist Ich habe hier ein Kennst du Don't diese Move Rennen, ja? Ich hab hier diese Entity XXF und nicht XF. Wow! Oh Bruder! Ich Ich bin habe drüber verkackt. geflogen! Hast du Gas gegeben? Wieso? Du darfst keine Gas geben. Warum darf ich keine Gas geben? Dann bist du hier am Kriegen. Bin ich wieder Ich hab drüber geflogen? Hast du Gas gegeben? Nein? Doch hast du. Oh Rede. Bruder, ich hab hier. Oh Bruder. Rede ruhig weiter, hä, was? Ich sehr behindert. Ah, hier musst du dich bewegen, sonst diese Klappe nicht. So, warte, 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 warte. Einen Moment, Oh. einen Moment. Einen Moment, was ist mit mir? Bla bla bla. Keine Einladungen, ihr Trolls. Meine Ex war bis vor kurzem noch da. Ich hab dich gestern eingeladen. Was wollte deine Ex noch bei dir? Jo, passte. Smiley Face, das eine FG. What the fuck? Ja, okay. Ah, das klappt auf jeden Fall nicht so und don't move. Ja, hat er geschrieben, don't move. Aber das klappt nichts. Hat er aber geschrieben. Mit Warum welchem sollte Auto? Er so etwas schreiben? Keine Ahnung. Hat er nicht Super. geschrieben, welches Auto? Don't move da mit 10% irgendwo. Wow. Hast du gesehen? Das meine ich. I did Die not sind nichts move. Perfekt. Hat er verkackt, diese Map-Ersteller. Nicht nur ein bisschen, diese haben ein bisschen viel verkackt. Oh, das hier ist gut geworden. Wow. Oh, hat er Diese ist mir wieder scheiße verkackt. Geworden. Bruder, muss los. Ja, meine Ex ist wieder Wochenende da wegen Hund und wegen mir. Okay. Du bist auch The ein fuck? Hund. Warum kommt Ex wegen Hund und wegen dir, weil ich Ex? Hä? Kennst nicht du nix verstehe. Montana Black? Ich nichts Da verstehe. kommt auch Ex wegen Hund. Hallo. Stecke. Oh, ich sehe ein Ziel. Warte mir. Oh Bruder, fahrt mir, ich schaffen diese nix. Oh, Warte Bruder, mir. der letzte ist komplett in der Kack. Du musst so langsam, hure langsam fahren, Mann. Oh Bruder. Rudolf. Kann Du die musst am Finger Schluss- nicht von dir lassen. Oh, so weit sind sie schon. Oh. Bruder, du musst hier am Schluss so langsam fahren. Weißt du? Warum fahren langsam? Will ich nicht langsam fahren? Warum? Nein, hier am Schluss. Wow! Andere links. So kann ich nichts aussteigen. Du musst langsam, sonst du nichts schaffen. Was langsam? Ich gebe dir langsam. Habe Punkt. Springe raus. Oh, geht nicht. So. Das war der letzte. Alter, 9 Jahre Ehe ist doch auch schon gewesen, gewesen. Gewesen, Bruder. gesehen, stoben, sitzen. Gewinner! RPTC, Bindestrich, Notensohn. Hast du im Spiegel geschaut und dann nur der Song gesagt, oder was? Bruder, muss los. Was? Was? Was laberst du? Ja, 9 hast du Jahre gut. ist lange. 9 Jahre ist Ey, hast du. definitiv lange. Oh, was ist das? No, mi weg. Das ist gar nicht geil mit den Uhren Jetpacks. Wo Bong? Hast du. Geil Bruder, Bong, hast du. mach Bong. The fuck? Ja, moin. Hast du gewusst, wenn man Löcher in einem Netz macht, dann hat es weniger Löcher? Nee, ne? Hast du das gewusst? Jetzt ein Bruder. Eingang und einen Ausgang, Mann. Huch. Fuzzy Freak! Da ist immer noch nicht der Jay, da ist der Slendy Boy, nicht der Jay, der Slendy, nicht der Jay. Der Jay ist in der Ferien, wie schon mal gesagt. Chillen mal. Jesus, der andere will, dass ich Bong rauche. Na da, Haris, nimmst du Bong für einen Mann, rauchst du Bong für ihn. Komm, heide. Ja, warte, ich hab grad meine Bombe, ist kaputt gegangen. Ja, Ja, machst Ersatz, nimmst Petflasche oder so, geht schon. ich mach Handbong. Aber ich habe keine Gras. Keine Gras, Mann. Ja. Ich würde mal sagen, das ist schon mal gsi für heute GTA. Bedanke mich sehr vielmal fürs Zuschauen an alle Leute. Morgen wird es dann nochmal einen GTA-Stream geben und einen Spider-Man PS4-Stream, wer sich da daran interessiert. Der Swags hat Freude daran, andere wahrscheinlich nicht. Ja. Dann wünscht euch der Burger, nicht der Taco, sondern der Burger. Der traurige, aber dennoch glückliche Burger. Einen wunderschönen Abend und wir sehen uns beim nächsten Ah, Mal. ich auch. Ciao zusammen. Tschüss.